Namaste. Ich bin's wieder. Hoi, Juli, The Golden Drop. Freue mich, für dich wieder dürfen da zu sein. Zwei Rundgänge, Surya Namaskar, Morgengrüß, Sonnengrüß, habe ich da vorbereitet aus dieser wunderschönen Location. Also, die Yoga-Session von 10 Minuten ist ideal für zwischendurch mal eine Pause zu machen, dich mal zu stärken, durchzustrecken oder sonst für am Morgen oder am Abend zum Abschied nehmen vom Tag. Kommt ganz auf dich drauf an, auf was du Lust hast. Es ist für alles geeignet. Auf jeden Fall teile ich mit dir den wunderbaren Geruch von dem Flieder, der da von diesen Torbögen abhängt. Und ich wünsche mir für dich, dass du auch umgeben wirst von dem friedvollen, wunderbaren, sanften Duft, der mich da gerade umgibt. Schön, bist du dabei, komm auf deine Matte und geniesse es. Ich freue mich, dass du da bist und ein bisschen Yoga machst in deinem Quick Yoga Flow. Nimmst deine Hände auf die Seite, tiefe Einatmung, Hände in die Höhe, streckst dich, nimm all die frische, blumige Energie in deine Mitte. Tiefe Einatmung nochmal. All die frische Luft und Energie in jede einzelne Zelle von deinem Körper abführen. Loslassen, was du nicht mehr brauchst, dir da in dem Moment nichts bringt. Nochmal eine dritte tiefe Einatmung. All die frische Energie bis zu deinen Fußsohlen dir ab. Einatmen und von daher Prima Ballerina, gerade Wirbelsäule. 90 Grad Winkel, loslassen, Kopf, Hände und Rücken. Richtung Matte hängen lassen. Gerade Wirbelsäule, ein grosser Sprung nach hinten in deine High Plank kommen. Nochmal tief reinschnaufen da und dann langsam mit einer langsamen Chaturanga Tür abkommen und dich hinauf in deinen aufschauenden Hund stoßen. Einatmen, ausatmen, in deinen herabschauenden Hund kommen. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle nach Lust und Laune dich da richtig durchdehnen, all die frische Energie in jede einzelne Zelle von deinem Körper bringen. Rechter Fuß in die Höhe, rechter Fuß zwischen deinen Händen platzieren, das linke Knie geht auf die Matte, gerade Wirbelsäule. Aufrichten in deinen Krieger 1. Tief reinschnaufen, ausatmen, Krieger 2, rechte Hand über rechten Oberschenkel, nochmal tief einatmen. Und mit der Ausatmung rechte Hand innenkant auf deinem rechten Fuß platzieren, linke Hand strahlt zum Himmel hinauf, Blick zu deiner linken Hand, sanfte Lungendehnung, einatmen, ausatmen, Hand zurück zum Fuß und das mal rechte Hand zum Himmel hinauf. Blick zu deiner rechten Hand hinauf, sanfter Twist. Tief einatmen, mit der Ausatmung rechte Hand ausserkant auf deinem rechten Fuß platzieren, links Knie wieder von der Matte nehmen, rechte Fuß geht retour und du in deinen herabschauenden Hund zurück. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle. Belebst jede einzelne Zelle von deinem Körper, kommst dann auf deine High Heels, Zehenspitzen und laufst in kleinen Schritten zu deinen Händen nach vorne, kommst da in deiner Vorwärtsbeuge. Mit der Einatmung runde Wirbelsäule sanft wieder aufrollen, Tadasana, tief einatmen, Hände in die Höhe, all die frische Energie sammeln, vor deinem Herz zusammenführen, in dich einbringen. Nochmal eine tiefe Einatmung, Hände in die Höhe, all die frische, blumige, freudige Energie in dich ein. Prima Ballerina, gerade Wirbelsäule, 90 Grad Winkel. Und von daher Kopf, Wirbelsäule, Hände Richtung Matte, vollkommen entspannen in deiner Vorwärtsbeuge, gerade Wirbelsäule. Und nochmal einen grossen Sprung nach hinten, sodass du da in deiner High Plank ankommst. Tief einatmen, mit der Ausatmung kommst in deinen herabschauenden Hund. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle da. Jedes einzelne Gelenk dehnen, öffnen. Und jetzt den linken Fuß in die Höhe bringen. Linke Fuß zwischen deine Hände platzieren, das rechte Knie geht auf die Matte, gerade Wirbelsäule aufrichten in deinen Krieger 1. Tief reinschnaufen in dein Herz, öffnest dich in deinen Krieger 2, linke Hand über linken Oberschenkel, ausatmen, linke Hand Innenkante von dem linken Fuß platzieren, rechte Hand strahlt zum Himmel hinauf. Tiefe Einatmung in deine Lungendehnung, rechte Hand geht retour, linke Hand geht das mal zum Himmel hinauf, Blick zu deiner linken Hand, Tür auf. Ausatmen, Hand zurück, Knie aufstellen und aufstoßen, deinen herabschauenden Hund. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle, da nochmal nehmen, vollkommen entspannt und dann in deinen High Heels zu deinen Händen nach vorne laufen. Da in deiner Vorwärtsbeuge ankommen, einen Moment vollkommen entspannen, Kopf ganz bewusst hängen lassen, mit der nächsten Einatmung Wirbel für Wirbel sanft die Tür auf. Tadasana, Ärmi d'Höchi mit der Einatmung zu deinen Fußsohlen ab. All die frische Energie, die ich einbringe über deine Mitte, nochmal eine tiefe Einatmung nehmen. Stolz und schön wie eine Blume. Arme bleiben oben, kommst in deine Chair Pose. Tiefe Atmung da bis zu deinen Fußsohlen ab. Starke Mitte, starke Beine. Und dann mit der Ausatmung Hände und Kopf Richtung Matte, Rücken vollkommen hängen lassen, Gesäß ist in der Höhe, vorwärts beuge. Einatmen, gerade Wirbelsäule, nochmal einen grossen Sprung zurück zu deiner Matte machen, High Plank ankommen. Tief einatmen, mit der Ausatmung sanft wieder abgeben. Chaturanga, das mal das Becken ablegen in deinen heraufschauenden Hund. Hände wieder unter die Schultern zurückstoßen in deinen herabschauenden Hund. Ein, zwei Schritte vollkommen und genüsslich da nehmen. Das rechte Bein in die Höhe bringen und deinen rechten Fuß zwischen deinen Händen platzieren. Das linke Knie bleibt angespannt. Öffnest dich in deinen Krieger 1. Nochmal tief reinschnaufen, da in deinen Herzraum, Lungenraum. Öffnest dich, rechte Hand über rechten Oberschenkel. Probier dich nicht zu fest durchzudrücken oder durchzuziehen. Bleib in einer geraden Position und mit der Ausatmung bringst rechte Hand Innenkante von deinem rechten Fuß und linke Hand zum Himmel hinauf. Nochmal einen sanften Twist da. Einatmen, ausatmen, linke Hand geht retour und rechte Hand kommt das mal in die Höhe zum Himmel hinauf. Tief reinschnaufen in deine Lungendehnung, ausatmen. Beide Hände wieder zurück neben deinem Fuß. Rechte Fuß stößt retour, kommst da in deiner High Plank an und stoßest dich in deinen herabschauenden Hund. Nimmst wahr, wie weicher, geschmeidiger, voller Energie dein Körper da wird. Kommst auf deine Zehenspitze und laufst in kleinen Schritten zu deinen Händen nach vorne. Kommst da an in deiner Vorwärtsbeuge. Da nochmal genüsslich, Rücken entspannen, Kopf und Schultern hängen lassen. Einatmen, Wirbel für Wirbel, sanfter in die aufrechte Position. Nimmst deine Arme gerade mit, streckst dich nochmal in die Höhe, all die frische Energie vor deinem Herz sammeln. Ausatmen, loslassen, was du nicht brauchst. Nochmal eine tiefe Einatmung, Hände in die Höhe. Mit der Ausatmung kommst du in eine Chair Pose. Deine Arme bleiben ausgestreckt in einer Linie. Ausatmen, vorwärts beuge. Kopf, Schultern, Rücken vollkommen entspannen. Gerade Wirbelsäule, Blick nach vorne, grosser Sprung zurück. High Plank. Tiefe Einatmung in deine starke Mitte da. Ausatmen, sanft auf die Matte kommen und direkt öffnen deinen heraufschauenden Hund bzw. High Cobra. Ausatmen, Hände unter die Schultern, zurückstoßen in deinen herabschauenden Hund. Ein, zwei Schritte vollkommen und genüsslich da an Ort und Stelle nehmen. All die frische Energie von der Natur, von diesen Blumen um dich herum wahrnehmen, aufnehmen. Das linke Bein in die Höhe stoßen, linke Fuß zwischen den Händen platzieren. Aufrichten, dein Krieger 1, nochmal tief einatmen da, wie eine Blume erstrahlst, ausatmen in dein Krieger 2. Voller Freude, da in diesem Tag, rechte Hand steht zum Himmel hinauf, linke Hand ist Innenkante von deinem linken Fuß, sanfte Lungen, Rücken, Dehnung. Einatmen, mit der Ausatmung rechte Hand zu der linken Hand führen und von daher linke Hand zum Himmel hinaufstoßen und auch da nochmal freudig Herzraum, Lungenraum dehnen, öffnen. Ausatmen, linke Hand geht retour. Fuß geht retour, kommst in deinen herabschauenden Hund da. Ein, zwei Schritte nochmal nach Lust und Laune, nimmst eine tiefe Einatmung in deinem schönsten Hund, den du kannst. Und spazierst dann auf deinen High Heels in deine Vorwärtsbeuge. Da Rücken, Kopf nochmal vollkommen entspannen, hängen lassen und mit der nächsten Einatmung Wirbel für Wirbel sanft in deine Tadasana rollen. Arm gerade mitnehmen in die Höhe, dich nochmal strecken, all die frische Energie mit deinen Handflächen zu deinem Herz, zu deiner Mitte bringen. Ich danke dir ganz herzlich fürs Mitmachen in deinem Quick Yoga Flow und wünsche dir einen wunderbaren Tag. Dank du dir selber für deinen gesunden Körper, dein wunderbare Dasein. Schau doch meinem YouTube-Channel, abonniere mich, gib mir ein Herzchen oder kommentiere meine Videos. Ich bin dir für jede Unterstützung dankbar. Alles Gute, Juli, The Golden Drop. Namaste.